Guten Morgen. Leider haben wir schon im Namen Jesu gemeint, nicht ihr. Und ich danke dir für dein Leben. Ich danke dir für diesen neuen Tag. Und ich bete einfach, dass wir in deinem Wellen wandeln. Dass wir durch ein Leben, wo du dir uns geschaffen hast, Herr. Im Namen Jesu Christi. Amen. Hast du mal darüber nachgedacht, wo wir in Wirklichkeit geschaffen sind? Wir sind für Gott geschaffen, von Arm und für Arm, zum Lobpreis seines Namens. Also wir sind dort geschaffen, ein von den Hauptzielen ist, Gott zu loben. Die Bibel sagt, alles was Odem hat, lobe dem Herrn. Wie wichtig ist das, dass wir in dort wohnen. Also wenn wir dort gehen, dann erfahren wir niemals den Plan Gottes. Das sagt im Psalm 148, Vers 5, sie alle sollen dem Herrn loben, denn auf seinem Befehl wurden sie erschaffen. Alles, was geschaffen ist, soll Gott loben. Er wies ihnen für alle Zeiten ihren Platz im Weltall zu und gibt ihnen feste Gesetze. So alles funktioniert nur, so es Gott hat gesagt hat, den sie für immer unterworfen sind. Also nicht mal das Weltall, nicht mal die Stirn, nicht kann ihre Boden verändern. Ohne dass Gott das sagt. Alles soll an loben. Und das hat ja lange gemacht. Die Natur, die Fehl, die Tiere, das besser haben, als wir Menschen. Wie schwer fällt uns Menschen dort, Gott zu loben? Wie schwer fällt uns das überhaupt, was Gott tut, die Tiere? Wer leicht ist uns dort unzufrieden zu sein? Lob den Herrn auf der Erde. Lobt ihn, die weltlichen und Meerestieren. Lobt ihn, Blitze, Hagel, Schnee. Also alles soll Gott loben. Sie alle, sagt das wieder im Verstrattchen, sie alle sollen den Herrn loben, denn er allein ist hoch und erhaben. Seine Majestät erstreckt sich über den Himmel und Erde. Er hat seinem Volk wieder Kraft und Hoffnung geschenkt. Deshalb lobt ihn Israel. Es ist das Volk, das ihm am nächsten steht und treu zu ihm hält. Halleluja. So wie soll er alle Gott loben. Herr, ich bete dich, halb uns damit. Ich weiß, wie Menschen, wie viele das erfolgen hat. Wir erfahren nicht das Ziel, wo du uns geschaffen hast. Wie wollen die loben? Wie wollen die danken, Herr? Wir wollen dir danken, dass du uns geschaffen hast. Wir wollen dir danken, dass du alles in deiner Macht hast. Herr, wir wollen dir danken vandaag, dass wir uns auf dich verlassen können. Wir wollen dir danken, dass du uns an diesem Tag leiden wirst. Wir wollen dir danken, dass du die Kraft hast und den Willen hast, uns in allem zu haben. Wir wollen dir danken dafür, dass du auf uns abpasst, dass du deine Engel schätzt, Herr. Ich danke dir für deinen heiligen Geist. Ich danke dir für alles, was du für uns am Kreuz getan hast. Danke für die Vergebung der Sünden. Im Namen Jesu. Amen. Ich wünsche dir einen schönen Tag.